Ein Nagel saß in einem Stück Holz von Joachim Ringelatz. Ein Nagel saß in einem Stück Holz. Der war auf seine Gattin sehr stolz. Die trug eine goldene Haube und war eine Messingschraube. Sie war etwas locker und etwas verschraubt, sowohl in der Liebe als auch überhaupt. Sie liebte ein Häkchen und traf sich mit ihm in einem Astloch. Sie wurden intim. Kurz eines Tages entfernte sie sich und ließ den Arm und Nagel im Stich. Der arme Nagel bog sich vor Schmerz. Noch niemals hatte sein eisernes Herz so bittere Leiden gekostet. Bald war er beinahe verrostet. Da aber kehrte sein früheres Glück, die alte Schraube, wieder zurück. Sie glänzte über das ganze Gesicht. Ja, alte Liebe rostet nicht. Das ist das ganze Gesicht. Wie ist das ganze Gesicht mit ihm?